Sie kommt aus meiner Gegend, sie ist sehr sympathisch, sie ist bei mir im Verein mit drin. Sie kommt nämlich aus Bremen. Sie ist so groß, liebe Kollegen neben mir, sondern der Rotor-Durchmesser hat 1,50 Meter. Und wenn Sie denken, Frauen können nicht fliegen, sage ich Ihnen, sie beweist uns was anderes. Sie hat mehr Gefühl als jeder Mann hier auf dem Platz. Let's rock! Ja, dann gucken Sie sich das mal an, was Sie alles macht mit der Claudia Zimmer zusammen. Die beiden einzigen Frauen in dem Team sind absolut stolz, dass wir die Europas beste Frauen dabei haben. Was fliegt sie dort an Servus? Sie fliegt dort die Hightech Servus, die 8360 PH, auch die 8360, das sind extrem hochpräzise und hochgeschwindigkeitsreaktive Servos. Die sind mega schnell. Und natürlich gibt es auch die Hightech-Anlagen, die Aurora 9X. Links von dem Loch, vom ersten Loch, von dem rechten Loch da. Mit Daniela Frank am Steuer, 23 Jahre jung, aus Bremen extra angereist, nur für Sie, um zu zeigen, was sie kann. Ich finde das klasse. Oh, da ist er. Und wir haben zwei Besonderheiten. Und zwar, ich glaube, es ist mindestens ein Fallschirmspringer unter dem Flieger. Und zunächst für den Hubschrauber. Der Cockpit kommt aus dem Haus SAP oder SAP, der Rotordurchmesser hat 1,5 Meter. Das ist nicht jede Körperdurchmesser, sondern der Rotordurchmesser. Der Hubschrauber wiegt 50 Gramm. Fernsteuerung ist Hightech Aurora 9X mit der Optima 9, also mit der schnellen Übertragungsrate. Auf der Tornescheibe sind und auch hinten am Heck sind überall die Hightech HS 8360 TH als Servus verbaut.